Geschenk an euch. Das geben wir euch jetzt. Seid ihr ready? Ja. Es ist mega gross. Achtung! Es beißt! Nein! Ich kann's. Unser Geschenk ist versteckt. Unter etwas, wo der Geschenk ist, eigentlich drauf chillt, in dem Fall unter dieser Matte. Ja, viel Spaß, gehen wir so. Dann viel Glück! Ehrlich? Das ist ganz viel geschissen. Ich glaube, der Gast ist das Geschenk. Klopft nicht und nur kommt Wasser oben runter. Schau mal, alles voll Scheiße. Ist da nass? Null. Der ist sicher nicht da rein. Da ist nichts da rein. Das Sicher ist etwas, wir müssen ein bisschen mehr suchen. Da kommt etwas raus! Yes! Nein, warte, das ist nicht alles. Stopp, das ist nicht alles. Hast bei mir gar nichts? Nein, bei dir Ja, ist da nicht. ist noch etwas. Also komm, Sackgasse. Der nächste Brief ist Könnt ihr alle Sachen. Dort, wo der Sedi mal ein Parfüm Geschissen hat. Oh, beim Brünneli oben. Ja, beim Brünneli. Beim Brünneli oben. Ja, dort hat er ein schönes Brünneli geschissen mit dem Parfüm. Das tue ich nicht raus da. Nein. Das ist nicht drin, oder? Nein. Nein. Sicher nicht. Das ist am Spiegel schon. Oh mein Gott. Unter dem Ding. Warte mal. Ich muss ein Böckchen machen. Nein, das ist in der Schublade. Da! Schau. Ah, voilà, voilà, voilà. Der nächste Ort ist Neumetz drunter, wo jahrelang der Nathalie ihr Kopf war. Auf dem Küssi. Küssi. Wow. Küssi. Das ist einfach. Ja. Oh, Hase! Oh. Jö, da hat jemand Hase gezeichnet. Der nächste Ort ist dort drin, wo Joel in der Nacht ihre Haare drin macht. Ich weiss wo. Mit dieser super Tüchli. Seidenhaube. Was ist denn das? Der nächste Brief ist dort, wo der Großpapa früher dort gesessen ist. Couch. Ah, im Stuhl. Auf der Couch? Nein, beim Tisch. Aber am Platz? Nein, der Stuhl hat ihm gehört. In welchem Zimmer sind wir noch nicht gewesen? Sedi? Hat der Sedi einen Stuhl? Geh mal schauen, geh mal in unser Zimmer. Ja, aufs Bett. Ist der Großpapa aufs Bett? Der gehört doch nicht ins Großpapa. Ah, wohl, das stimmt. Ah, dann ist es da in dem Loch vergraben. Was? Der Großvater? Er ist nie am Gamen zum Glück. Ja, das ist nicht der Und wir sind Großvater. in Ikea kaufen zum Das ist ein Kaschieren. alter Stuhl. Der nächste Ort ist dort, wo es nach Weed stinkt. Häusli. Das ist Häusli. Gartenhäusli. Häusli. Oh, schau schnell, da hat es Licht draussen. Noch nicht schauen, noch nicht schauen, noch nicht schauen. Oh, da drinnen hat es etwas. Schnell, ich kann etwas sehen. Schau mal, da drinnen hat schöne Sachen. Oh, Schau mal, die schönen Sachen. Schön romantisch. Ei, ei, ei. Palais. Oh, ein Und ein Kuchen. Stubenblues. Das ist denn schön. Schön. Der Kuchen schmeckt. Mit Nägeli. Schmeckt aber fein drin. Ist das Mega schön. Merci.